Ach, sind die Wiesen zur Zeit schön. Kleine Helmlinge. Und gelbe Wiesensaftlinge. Und weiter geht's. Und weder irgendwelche Helmlinge oder Häuptlinge. Irgendwelche, ach, was war'n das? Wenn wo Goldmistpilze gewesen sind. Orange Wiesenerlinge. Ein Traum. Irgendwelche weißen, weiße oder Crempartner Wiesenerlinge. Irgendwelche Rötlinge, vermute ich. Wer bist'n du? Wieso riechst du nach nix? Wiesensaftlinge. Wiesensaftlinge. Gelbe. Wunderschön. noch mehr Hallimarsch. Noch mehr Orangene Wiesenerlinge. Weiße Ellerlinge. Und Hallimarsch. Und gelbe Saftlinge und Orangene Älterlinge und mehr Älterlinge, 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 alles voller Älterlinge. Und wieder Hallimarsch und irgendwelche Wiesenkorallen und was sagiert denn? Nablinge oder so. Was kommt hier? Rettichhelmlinge. Und hier auch wieder herrliche Älterlinge. Einfach ein Traum auf den Magerwesen. Rettichhelmlinge. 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 Rettichhelmlinge.